Un fuerte aplauso para el gigante americano, el más gigante de los und der sehr entwickelten Geruchssinn. Alles kann kommen. We can capture mammals such as rabbits and hares, and we can normally find them in groups of 5 or more to capture the same prey. Der Rüstungsgusar ist an weite und trockenen Steppen angepasst. Now, one of the boys is going to throw small pieces of meat above your heads so that you can see how these birds will capture insects and small birds in flight. Diese Vögel kommen aus Afrika und wenn sie abwandern, überfliegen sie Lanzarote und die anderen Kanarischen Inseln, um dann ihre Reise bis den Norden Spaniens und Frankreichs anzutreten. Dort angekommen, starten sie auch bald wieder ihre Rückreise nach Afrika an. Die werden jetzt kleine Fleischstücke über ihre Köpfe werfen, sodass sie sehen können, wie diese Vögel Insekten und andere kleine Vögel im Flug fangen. Okay, look at it. He's sitting on my broken